Eigentlich wollt ich grad da hinter gehen zu den Buzzards. Die wollt ich ein bissel beseitigen. Look! Oh. That smoke! Must be what Jake talked about. Unter mir? Kann das sein? Ach, da vorn. Ja, pass auf, die muss ich ausräuchern. You shoot the flare, and Chum Bucket comes to the rescue. Hallo Buzzards. Das Mäxchen ist da. Topplöder. Ja, die haben einen Gasmaskenfetisch. Normal bei denen. Ja, das war's schon, oder wie? Ja gut, Abmarsch. Ja, da noch einer. Von der Saubande. Ja gut, beseitigt. Und jetzt werd ich mal da hinten das Ding markieren. Das Salpeter. Ja, schau mal her, ist doch holprig. Was haben wir da? Nix. Wobei. Schrottteile gibt's auch noch. This wasn't a battle. This was a slaughter. Oh, these roadkill are cut to pieces. I need to find the other one. Ja gut, markiert. Und wo bin ich? Da stürmt's ein bissel. Pass auf, dafür müssen die da hinten. Jetzt müsst ich grad noch die Straß finden, gell? Ah, da vorne. Eine Kolonnenroute. Oh, was haben wir da? Ja, da müssen die erst wieder auf seinen Ausguck. Oh no! A Morboy horde is drawing near! Glory! Oh, ich glaub, die kommen. There, a camp for crude pumping. We're in gut gash country. Well, watch your back, Saint. He's ruthless, same as Jeet, but older and meaner. He camps in a hulk lay down in the Great White. His clan were water people, pirates, slavers. They say he foretells the rising of the seas again. What can he offer me? Heavy plates of steel armor, grills, and other life-saving defenses are his speciality. At a hefty cost, of course. There, Saint! Another pillar of smoke! Eine Rauchsäule. Oh. Da scheppert's. Was ist da los? The wheel! Ja, wie schaut denn aus? So die Streit? Bin ich der Richtige? You a bit naked? Ja, mit dem Riesenknüppel. Let me try that again. Aha, der hat noch nicht genug. Pass auf. Etwas Beute und nochmal markieren. Ja, fei sneaky. Der Quiver. Da schau ich noch hinten. Und ich glaub, wir müssen mal wieder Pause machen, gell? Und ich bin ja schon zeitlang unterwegs. Ja, und? Ist der ernst? Gottes Willen. Ja, genau da unten. Pass auf, ich spring. Ins Verderben. Wobei, war gar nicht so schlecht, oder? Wait here. Yes, gladly. It is my sacred place. Buzzards, ich komme. Da ist er wieder. Der Gasmaskenheini. Du, warte mal, gell? Hinterstehen. Und dann gibt's noch eine Bombe für die Buzzards. Eine gepflegte Bombe. Wo ist denn rausgegangen? Ach, da. You and me and her, who will prevail? She's the fastest four wheels of righteous fury on this earth. Ja, pass auf, Champ. Jetzt fahren wir noch da hinten, gell? Könnt ich auch noch machen. Jetzt darf er mir am Weg liegen. Wie kommen wir denn da am besten rauf? Oh, da wahrscheinlich nicht. Wobei. Es könnte gehen. Na, geht nicht. Scheiße. Ja, so wie klappt das, lauter Felsen. Jetzt aber. Ja, was haben wir da Schönes? Ein kleines Lager. Pass auf, was haben denn die? Schrottteile. Schrottteile, aber keine Gegner, oder wie? Ja, gut. Und nochmal Munition. Ja, praktisch. Geparkt wie ummert. Jawohl, da is er. Und Abfahrt. Oh. Den sieht er ja. Pappenheimer. So, schnell weg, du. Ja, en Verfolger hab ich noch. Nein, zwei hab ich. Zwei hartnäckige Verfolger. Wo sind die da? Oh. Mein schlechter Ruf eilt mir voraus. Wie immer halt, gell? Ganz normal. Was hat der? Lager im Alarmzustand. Was für Lager? Oh, it's one of Scrotus's convoys! Da sind wir richtig. Oh. Ja, der Sniper. Moment. Da schau ich schnell vorbei. Ich mein, ich brauch Prügel. Nein, oh Gott, das hat mich umgehaut. Wobei, den hab ich noch. You did it! Ein eindeutiger Volltreffer. Harpune Stufe 4 benötigt. Aha. Hab ich noch nicht. Ja, wer ist das da? Firebirds! Ja, Chef, da bin ich. Ja, war nix. Ich war auf der Leiter. Ja, sehen du ich nix. Ja, jetzt sind wir fast tot. Scheiße. Pass auf. Das heißt, da muss ich saufen. Und dann kriegen die Buzzard wieder mal eine Bombe. Pass auf, Schwefel, da hinten. Oh, look at that ugly thing. Was für ein Ding? Ach so, die Vogelscheuchen. Da fehlt mir grad der Schwefel. Moment, Sniper. Das war der Sniper. Nice smell. Ja, da oben, ha. Oben, du. Und da haben wir halt den Schwefel. Und einen lästigen Sniper. So, der verabschiedet sich. His shooting days are over. Pass auf. Wollen wir markieren? Ja gut, markiert. Und dann könnt ich jetzt, ja, wo fahren wir hin? Eigentlich könnt ich Pause machen, gell? Und zwar machen wir die. Level 4, oh. Schnellreise. Ja, mach. Ja, mit der Schnellreise geht natürlich ein bisschen schneller. Good thing we marked that sulfur. We got plenty and more coming all the time. Ich weiß nicht, hat er noch eine Mission? We have to go all the way to Gutgash's turf to fetch it. Ich glaub mal, keine mehr, oder? Pass auf, ich tät mal sagen, jetzt machen wir Pause, weil wir gerade mit da sind. Und dann tät ich mal sagen, beim nächsten Mal schauen wir dann um zu Gutgash. Bis dann und servus.